Hallo und herzlich willkommen zur Ostfriesen WG. Heute am 3.12.2023 öffnen wir das dritte Türchen. Und zum Vorschein kommen die vier Elemente Luft, Feuer, Wasser und Erde und ihrer Zuordnung. Fangen wir an, los geht's. Luft ist das Element des Ostens und hier geht die Sonne auf. Daher regiert es das östliche Viertel des Kreises. Es ist der Ort des Neuanfangs und wird mit mentalen Prozessen, Intelligenz und Denken in Verbindung gebracht. Die Farbe der Luft ist normalerweise gelb und ihre Musik kommt von Glocken und Flöten. Dieses spirituelle Element ist durch die Seele und den Atem mit dem Leben verbunden. Ohne Luft gibt es kein Leben. Jede Art von Zauberarbeit, die sich mit der Kraft des Geistes, Seelensuche, Kommunikation, Problemen, negativen Gedanken oder Weisheit befasst, wird Luft mit der Zeremonie in Verbindung bringen. Das Element steht für Aktivität, Wärme und Feuchtigkeit. Es ist mit dem ersten Atemzug des Lebens und der Sprache verbunden. Es bedeutet auch klare Wahrnehmung und Intelligenz. Darüber hinaus wird es normalerweise mit der östlichen Richtung identifiziert. Zuordnungen des Luftelements: Richtung: Osten. Geschlecht: Maskulin. Jahreszeit: Frühling. Farben: Gelb, Weiß. Tageszeit: Morgendämmerung, die aufgehende Sonne. Magische Werkzeuge: Atame, Dolch, Schwert, Glocke, Flöte, Feder. Chakra: Herz. Tarot: Schwert, Planet, Merkur. Sternzeichen: Wassermann, Zwilling, Waage. Edelstein: Zitrin, Beryl. Pflanzen: Baldrian, Bergamotte, Eisenkraut, Klee, Lavendel. Düfte: Jasmin, Lavendel, Sandelholz. Wesen: Sylphen, Engel, Geister, Feen. Krafttiere: Bienen, Insekten, Schmetterlinge, Vögel. Symbole: Wind, Wolken, Himmel, Pflanzen, Bäume, Kräuter, Blumen. Themen: Fantasie, Ideen, Lernen, Neubeginn, Wissen. Magische Themen: Visualisierung, Abwehrmagie, Wünsche, Divination, Reinigung, Beenden von Suchtverhalten, Intuition, verloren gegangenes Wiederfinden, Träume, Veränderung. Positiv: Kreativität, Freude, Konzentration, Unabhängigkeit. Negativ: Unehrlichkeit, Gerüchte verbreiten, Oberflächlichkeit, emotionslos, Arroganz. Als nächstes kommt das Feuerelement. Feuer wird mit der Hitze des Tages, Aktion, Wut und Leidenschaft in Verbindung gebracht. Eidechsen: Hitze, Skorpione, Salamander, Gewürze, Sex und die Mittagssonne stehen alle in Verbindung mit Feuer. Die Farben des Feuers sind Rot und Orange und seine Musik kommt von Blechblasinstrumenten. Da Erde und Wasser weibliche Elemente der Magie sind, ist Feuer das männliche Gegenstück. Feuer hat die Fähigkeit zu erschaffen und zu zerstören, zu heilen und zu schaden. Zaubersprüche, die damit zu tun haben, eine stärkere Person zu werden, sich von Beziehungen zu lösen und einst starke Bindungen oder Verbindungen zu beenden, beinhalten normalerweise das Feuerelement in den magischen Ritualen und Zeremonien. Feuer bedeutet Wärme, Trockenheit und eine Explosion von Energie. Das Feuer gilt als Quelle und Zerstörer des Lebens. Es besitzt auch die Kraft zu reinigen, so wie Gold gereinigt wird, indem es durch Feuer geführt wird. Die entsprechende Richtung ist Süden. Zuordnungen des Feuerelements: Richtung: Süden. Geschlecht: weiblich. Jahreszeit: Sommer. Farben: Rot, Orange. Tageszeit: Mittag. Magische Werkzeuge: Zauberstab, Schwert, Räuchergefäß, Kerzen. Chakra: Solarplexus. Tarot: Stäbe, Planet, Sonne, Mars. Sternzeichen: Widder, Löwe, Schütze. Edelstein: Rubin, Karneol, Feueropal, Granat. Pflanzen: Brennnessel, Pfeffer, Wacholder, Johanniskraut. Düfte: Zimt, Nelke. Wesen: Salamander, Drache. Krafttiere: Löwe, Eidechsen, Feuersalamander. Symbole: Sonne, Blitz, Regenbögen, Vulkane. Themen: Mut, Begierde, Reinigung, Energie. Magische Themen: Selbstvertrauen, Liebe, Reinigung, Sexualität, Agilität, Aktivsein. Positiv: Führung, Stärke, Leidenschaft, Intuition,
Loyalität, Kraft. Negativ, Eifersucht, Sturheit, Überheblichkeit, Wut, Aggression. Weiter geht es mit dem Wasserelement. Wasser wird mit der Kühle assoziiert, die der Mittagssonne folgt. Es sind die rauschenden Flüsse, Bäche und Ozeane. Wasser ist ein emotionales Element. Tränen der Traurigkeit oder Freude sind Wasser, und unsere Körper bestehen hauptsächlich aus Wasser. Wasser wird mit Gewittern, Wasservögeln und Fischen in Verbindung gebracht. Die Farben des Wassers sind Blau- und Grüntöne, und seine Musik kommt von der Geige oder dem Klavier. Wasser ist die Quelle, die alles Leben erhält, was es zu einem entscheidenden Element in der Magie macht. Wasser befasst sich normalerweise mit Zaubersprüchen, die Heilung, Reinigung und Säuberung beinhalten, da Wasser alles Böse wegwaschen kann, unter dem Körper und Geist leiden. Wasser ist kühl, feucht, kreativ und transformativ. Es repräsentiert das Unterbewusstsein, Empfänglichkeit und Wiedergeburt. Viele Traditionen verbinden dieses Element mit der westlichen Richtung. Zuordnungen des Wasserelements: Richtung, Westen, Geschlecht, weiblich, Jahreszeit, Herbst, Farben, Blau, Grün, Türkis, Tageszeit, abendliche Dämmerung, magische Werkzeuge, Schale, Kelch, Chakra, Sacral, Tarot, Kelche, Planet, Venus, Mond, Sternzeichen, Fische, Krebs, Skorpion, Edelsteine, Perlen, Mondstein, Aquamarin, Saphir, Pflanzen, Jasmin, Kamille, Narzisse, Hibiskus, Düfte, Rose, Kamille, Wesen, Nixen, Nymphen, Undinen, Meerjungfrauen, Krafttiere, Fische, Frösche, Kröten, Delfine, Orte, Teiche, Seen, Meere, Flüsse, Bäche, Symbole, Brunnen, Seen, Ozeane, Quellen, Regen, Dunst, Nebel, Schnee, Flüsse. Themen, Liebe, Gefühle, Trauer, Emotionen, Unbewusstes. Magische Themen, Liebe, Freundschaft, Loslassen, Vergebung, Gedanken, Mondmagie, Fruchtbarkeit, Familie. Positiv, Bewusstheit, Freundschaft, Reinheit, Harmonie. Negativ, Instabilität, Depression, Trägheit. Und zu guter Letzt kommt das Element Erde. Die Erde symbolisiert den Rest der Zeit der Dunkelheit. Es ist der Ort des Wachstums, des Überflusses, des Todes und der Rückkehr zur Erde. Die Erde wird mit den meisten Kreaturen in Verbindung gebracht, die auf der Erde lebten, einschließlich Steinen, Samen, Bäumen und Pflanzen. Die Farben der Erde sind Schwarz, Grün und Brauntöne, und ihre Musik kann in der Trommel gefunden werden. Das Erdelement der Magie wird häufig in Liebes- und Fruchtbarkeitszaubern verwendet, da die Erde untrennbar mit der Weiblichkeit verbunden ist. Andere Eigenschaften der Erde sind Solidarität, Stabilität, Stärke und Ausdauer. Jede Art von Zauber, der mit diesen Eigenschaften verbunden ist, wird sich normalerweise mit Erdelementen der Magie befassen. Erde steht für Fruchtbarkeit und Stabilität, Trockenheit und Kühle sind ihre anderen Eigenschaften. Es wird angenommen, dass die Erde aus der Wechselwirkung zwischen Luft, Feuer und Wasser entsteht. Die entsprechende Richtung ist Norden. Zuordnungen des Erdeelements: Richtung, Norden, Geschlecht, weiblich, Jahreszeit, Winter, Farben, Braun, Schlamm, Tarnfarben, Tageszeit, Nacht, magische Werkzeuge, Pentagramm, Schale, Münzen, Chakra, Wurzel, Tarot, Münzen, Planet, Erde, Saturn, Sternzeichen, Steinbock, Stier, Jungfrau, Edelsteine, Bergkristall, Turmalin, Katzenauge, Pflanzen, Efeu, Wurzeln, Eiche, Düfte, Pinie, Patchouli, Wesen, Zwerge, Kobolde, Gnome, Krafttiere, Bären, Murmeltiere, Steinböcke, Mäuse, Orte, Wald, Höhlen, Symbole, Berge, Steine, Erde, Felsen, Felder und Minen. Themen, Wachstum, Wohlstand, magische Themen, Erdmagie, Heilung, Materialismus, Geld, Fruchtbarkeit, Schwangerschaft, Standhaftigkeit, Bildung, Pflanzen, Erfolg, Tod, Natur, Neustart, Erdung. Positiv, Bildung, Verantwortung, Selbstsicherheit. Negativ, Sauberkeitswahn,
Materialismus, Langsamkeit, starres Denken, nicht offen sein, Intoleranz. Damit kommen wir zum Schluss der Elemente. Ich wünsche euch einen schönen Sonntag und einen schönen ersten Advent. Liebe Grüße.